Herzlich Willkommen, meine lieben BIFKE-Studenten, in mein Uni-Auslesungs-Prüfungs-Vorlesungs-Seminar mit mir. MCF Musbapa. Direkt aus Wunabrata. Und ich schicke dir zu euch kleinen BIFKE-Studenten vom Regierungsbande. Und wenn ihr kleinen BIFKE euch jetzt fragt, hey, er ist unser großer Büromäst, Alter. Warum müssen wir eigentlich da sitzen? Die Antwort ist einfach. Der Seminar ist lebensnotwichtig für euch. Nur wer von euch kleinen BIFKE den Seminar bei mir schafft, darf in Österreich studieren. Und nur die härtesten von euch BIFKE kommen durch. Und jetzt kann ich euch gleich am Anfang in euren Stammbaum schreiben. Mein Seminar wird urgemein, Alter. Oder dann ist es auch im BIFKE gecheckt. Mein Seminar ist doppelt so gemein wie der Friseur von Angela Merkel. Und der ist echt gemein. Und wenn ich gleich im BIFKE mich jetzt fragt, hey, er ist unser allergrößter Burmeister-Professor, Alter. Warum müssen wir das Seminar wirklich machen, Alter? Dem Antwort ist einfach. Weil es in Österreich zu viele Ausländer gibt. Vor allem auf den Unis. Aber ihr seid ein doppeltes Problem. Ihr seid nicht nur Ausländer. Ihr seid doch noch BIFKE. Das ist so, wie wenn du aus Durchfall und Spänen gleichzeitig hast. Ah, dear. Okay, wenn ihr einen kleinen BIFKE euch jetzt fragt, wann ist Seminar das, was über meinen Tod und Leben entscheidet? Dem Antwort ist einfach. Jetzt. Weil wir wollen, dass ihr allen eine fairen Chance kriegt. Kei Uwe. Detlef. Dirk. Oder was ist mit dir, BIFKE? Bist du jetzt ein BIFKE oder ein DIRK-DIRK? DIRK. Ich mach rein vor und ihr macht's rein fertig, okay? Ihr braucht gar nicht lachen, ihr müsst es nicht machen, oder? Und wenn ihr mich jetzt klein im Biefgehmisch fragt, wer heißt unter allergrößter Gurrat, oder? Welches Lied müssen wir mit dir machen? Die Antwort ist einfach. Wir machen jetzt gemeinsam den neuen österreichischen Bundeshymne. Ja, den Superabstück selber versagt. Weil den alten österreichischen Bundeshymne mit Kaiser Franz Jonas habt ihr ihr Biefgehmisch geblattet. Wie jetzt ist es urschlecht. Und deswegen hab ich einen neuen gemacht. Okay? Und ich mach das jetzt alle mit. Wenn der einzigste Biefgehmisch jetzt nicht mit rein, gibt's gar nicht Kopf auf Gesicht. Und dann watsch ich mit Fuß. Und mir ist's wurscht, ich kann beides. Okay, passt auf. Von außen schauen wir klein aus, doch wir haben Ufi drauf. Wir haben ihn zur Welt kriegen, mit der ganzen Welt... Jetzt kommt's ihr Biefgehm. Oder nur wer rein weiß, dass ich in Österreich studieren darf. Also bemüht's euch. Ihr wollt's ja alle wieder zurückgehen, oder was? Also... Von außen schauen wir klein aus, doch wir haben Ufi drauf. Wir haben ihn zur Welt kriegen, mit der ganzen Welt... ...gerofft. Nicht gesofft, wie ihr. Drum wisst ihr noch, was man sagen muss, wenn mal was schief geht? Der Adolf war aus Österreich, der Hitler war aus... ...Biefgehm. Okay. Euren Namen geht's ja noch, Alter. Ja, Heimat bist du großer Söhne, Döchter haben wir nicht. Lauter kranke Hermann Mayer stehen uns gut zum... ...Biefgehm. Okay. Ja, die Bappen, Alter, okay? Aus Österreich kommt viel Schönes. Vom Alberg bis zum Brata, die Özi-Musikantenstalle und... ...Oder warst du schon mal bei mir, oder was? Hey, lasst den anderen Biefgehm euch eine Chance, dass ihr da studieren, okay? Okay, Biefge, eure letzte Chance, was ihr hier studieren könnt. Wir singen jetzt gemeinsam die Bundeshymne. Und wer am lautesten mitsingt, darf noch hier studieren. Die fünf lautesten. Und wenn ein einzigster nicht mitsingt von euch, dann singen wir den Lied noch einmal. Und noch einmal. Und noch einmal. Mir ist dem Teimli mit Wuscht, okay? Also passt alle auf, ja? Das geht so, ja? Repräum aufpassen. Land der Bromis, groß wie Zwerge. Land der Wirten, auf die Berge. Kommt uns wer deppert, geht's ihm schlecht. Weil wir sind mir und jetzt erst recht. Nach oben hucke ich, nach unten treten. Hacken, Zorfen, Raunzen, Beten. Der Land hat hier zu viel erreicht. Wir lieben Österreich. Viermal, Leute, ja? Österreich. Österreich. Ja, ich werde schon checken, Leute. So, zweites Refrain. Ich werde dir aufpassen. Land der Setau. Land der Stamperl. Land der Bladen. Mit dem Wanderl. Wenn jetzt es läuft. Ich hab kein Zeit mehr, Leute. Und Wein und Bier ist uns oft schlecht. Dann geht's da wieder weiter. Weil wir sind mir und jetzt jetzt recht. Und so weiter. Okay, Leute. Wir haben fast keine Zeit mehr. Äh. Gib mir mal den Mekofon, oder? Geht Mekofon? Okay. Okay. Okay, Pifke. Jeder Einzige singt jetzt mit. Und es gibt's ganz viel Kopf auf Gesicht. Habt ihr's checkt? Ja. Hip-Hop mach ich jetzt selber bei Refrain, okay? Die Tschirka machst du Hip-Hop, oder? Ja. Ah, tschir. Das ist der neuesten Bundestümmer. Und der geht raus an euch alle Pifke, die ihr da studieren wollt. Und jeder Einzige von euch singt gut mit. Yeah, geh zurück, geh an's, Leute! Hey, Leute! Von oben schau'n wir kleine Haus, noch vier'n wir mit drauf. Wir haben ihn zerweggekriegen, m'n ganzen weggeräumt. Und wissen wir, was man sagen muss, wenn er mal was schickt geht? Der Adolf aus Österreich, der Hitler war ein Pifke. Geheimnis bist du groß, was du innen sagt, da haben wir nix. Ladekränke, Kutigrenn, stehen uns gut um Gesicht. Aus Österreich kommt viel Schönes, vom Allberg bis zum Brat, der ist schön, die Musikartensaber und der Terminator. Lang der Bromis grüßt die Zwerge, lang der Wirten auf die Berge. Kommt unser Teppat, geht sich schlecht, der ist an mir und jetzt erst recht. Nach oben buchen, nach hinten treten, auf den Socken rossen will, gar nicht so viel erreicht. Wir lieben Österreich, alle! Österreich, alle! Österreich, Österreich, Österreich! Österreich, Österreich! Österreich, Österreich! Österreicher Güte, Beto von Bach, was die waren nicht von da, jetzt ist es nicht lang. Stolz sind können wir auch, auf unsere schönen Berge. Die Borden waren groß, Projekte schaffen kleine Zwerge. Sportlich sahen wir alle wie zu einer Siegen-Nation. Wer hat den Bier in Schweizer, sein gut für Kondition. Die braucht man auch, damit man lang, wenn wir drin sitzen kann, wo wir die besten Freunde sein, wer willst du gerne dort sein? Land der Setter, Land der Stamper, Land der Platten mit einem Waffer, vom Renn und Bier ist uns so schlecht, doch jetzt an mir und jetzt erst recht. Nach oben buchen, nach unten treten, hacken, Socken, rossen, witten, der Wad hat jetzt so viel erreicht. Wir lieben, Ölstar, lech! ULstar! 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 ULstar!